Tarzan, weiter geht's. In den depperten Grub. Jetzt werd mer gleich die Draug um die Ohren springen, oder? Wie ich's kenn. Wer ist da? Halt doch. Bruder, bleib liegen. Ein tödlicher Fürst der Grausamkeit. Angeschlagen is er schon. Der will, glaub ich, den hat er schlungen einmal. Ja, spielt mit den Toten. Wir bleiben doch. Wird euch eine Lehre sein. Tarzan, geh einfach doch. Der Quacksalber. Drei Säulen. Außer dieser Inschrift scheint hier nichts Besonderes zu finden zu sein. Mal sehen, was die Inschrift besagt. Kann nicht entziffern. Alle Menschen müssen sterben. Stab der Flammen. Oft durch ihre eigenen Mittel und Wege. Altes Nordschwert. Hört sich ziemlich finster an, wenn ihr mich fragt. Nordbogen. Die Inschrift bezieht sich sicher auf diese Säulen. Drei Säulen um eine Säule in der Mitte gruppiert. Vielleicht sind sie irgendwie verbunden. Oben befinden sich noch leuchtende Steine. Sie ähneln Zeichnungen von Objekten, die sich Drucksteine nennen. Mal sehen, was ihr herausfindet. Ich werde diese Säulen weiter untersuchen. Vielleicht habe ich ja etwas übersehen. Das ist überaus aufregend. Gewiss. Die Übersetzung lautet: Alle Menschen müssen sterben, oft durch ihre eigenen Mittel und Wege. Nun, wir haben einen Krieger, einen Bogenschützen und einen Magier. Vielleicht stehen die Statuen für verschiedene Kampfarten. Dann erkunden wir mal weiter. Verschiedene Kampfarten. Dieser Ort war ein bemerkenswerter Fund. Aha. Ah, so geht das also. Pass auf, Schwert. Der Bogen. Geh weg da. Und Magic. Tarzan, was nützt das? Weißt du da? Mal sehen, welche Geheimnisse uns im nächsten Raum erwarten. Geheimnisse? Gibt keine. Tote gibt's. Woher seid ihr gekommen? Tote Lüstlinge, die da rumliegen. Die haben uns übers Klo gehaut. Lukas, die rumliegen. Der tödliche Fürst. Der Vollidiot. Voll. Immer aufs Getriebe. Die linke Hälfte. Aha. So, der Spruch da, den nemm ich mit. Treue und Kampfeswut. Tut mir besonders gut. Wer schießt da rum? Das hätten wir geschafft. Chefin? Sehen wir uns diese Runen mal genauer an. Moment. Diese Runen sind ein wenig verblasst, aber ich sollte die Inschrift... Muss ja was verdienen. Die Inschrift... Mein Drachenblut, wie muss er von irgendwas leben? ...einen gewissen Miraak besiegt hat. Wenn ich das richtig verstehe, steht hier sogar, dass Miraak... So, da kemmer jetzt. Wo gehn mir da raus? Wir sollten weiter. Da herum. Sie springt da ei. Ja, pass auf, da bin ich eine. Das heißt, jetzt laufen wir da um. Die Herrschaften, mir noche. Aber geschwind. So, die Kiste meines Vertrauens. In der kann ich mich wieder runnerplagen. Tarzan, weiter geht's. Die nächsten Rätsel warten. Oh Gott, Druckplatten. Ich gehe davon aus, dass es hier ein weiteres Rätsel gibt. Geht weiter dem Pfad entlang und schreitet nicht dort, wo ihr schon wart. Interessant. Also, bei zwei Dingen bin ich mir ziemlich sicher. Er muss da nicht quatschen. Steig mit drauf. Erstens, das Rätsel hat vermutlich mit den flachen, quadratischen Steinen zu tun. Und zweitens, ich werde mich ihnen auf keinen Fall nähern. Was passiert? Nur noch fünf. Hoffen wir ein... Und richtig. Die Also, was das ist? Tore haben sich geöffnet. Und ein zweiter Spruch, jawohl. Es geht ja Schlag auf Schlag. Freunde, nicht spielen. Nicht rischen. Geh doch. Hier, Todeskasperl. Irgendwo. Die haut dazu, oder? Also der liegt. Die rechte Hälfte mal. Die Hauptgrabkammer. Wie schaut denn aus? Spruch sei mein. Rettet. Die Mut des Kampfes, Mut. Bei der Abkürzung, wo? Da herum? Hier ist noch eine Wand mit einer Inschrift. Geht in die Hauptkammer. Linke Kralle. Rechte Kralle. Und da macht er das auf. Tarzan, geh da, du kennst dich aus. Wobei, das hab ich selber genau. So etwas habe ich noch nie gesehen. Das scheinen komplett aus magischen Kräften bestehende Plattformen zu sein. Absolut. Oh Gott. Wenn ihr mit den Plattformen mithalten könnt, solltet ihr es über den Abgrund schaffen. Also ich vermute, mir muss da nolaufen. Was war das jetzt? Vorbei, Kinderspiel. Geht weiter und schaut nicht nach unten. Zu sehen. Also, sie kriegen den leichtesten Weg, die Deppen. Dass ihr es schaffen würdet. Mal sehen, was uns als Nächstes erwartet. Ich schicke grad mal mi viere. Einfach, da geht es ja mächtig abwärts. Bewegt sich da unten etwas? Kommt mir das nur so vor? Oder bewegt sich diese Plattform ein wenig schneller? Ein Smaragd, jawohl, her damit. Auf Smaragd is schön. So, da geht's munter weiter, oder? Mit der Bruck. Plattformen erscheinen, sobald ihr mit ihnen fertig seid. Ja, ist ja gut. Ich möchte nicht herausfinden, was da unten im Wasser wartet. Oh. Der gibt aber Gas. Aber wieder rum. Von der anderen Seite verriegelt. Tarzan, bist du dran. Du gehst voran. Ich denke, dass diese sogar noch schneller sein wird. Konzentriert euch und ganz Wie noch schneller? Lauft! Oh Gott. Wobei, war das jetzt oder wie? Hätt das schneller sein können. Ladies, darf ich bitten? Oh, wart einmal. Ich glaub, da sollte mal was dran. Auf diesen Mauern steht die Geschichte von Hunderten von Jahren. Zu dumm, dass Ein Hexenkopf. Brauch ich den noch? Questobjekt, also. Die Drachenklaue, welche war's denn? Das ist die Frage. Die da? Aa nicht, oder? Ebenerzklaue. Die da war's. Aber sieht man da was? Nicht, gell? Scheiße, wie meint das? Beschädigt und unleserlich sind. Martha, du bist dran. Kennt du die Kombi? Anscheinend benötigt man eine Art Schlüssel. Vielleicht passen hier diese halben Klauen, die ihr gefunden habt, wenn man sie zusammenbaut. So weit war ich schon. Scheinbar kann man diese Ringe bewegen. Vielleicht gibt es ja genug unbeschädigte Teile dieser Inschrift, um die Kombination herauszufinden. Die Kombination. Ah ja, hier ist etwas. Nummer 1 scheint mit einer Brise zu tun zu haben. Oder vielleicht auch mit Wind. Wind. Nummer 2 erwähnt den Nachthimmel und den Mond. Und Nummer 3 hat etwas mit Feuer zu tun. Außerdem scheint von Schuppen die Rede zu sein. Schuppen? Mehr finde ich anhand dieser Inschrift nicht heraus. Ich werde mir die übrigen Inschriften ansehen. Probiert ihr weiter die Pass auf, wieso mal Drache? Wind. Der Vogel, oder? Da der Wolf. Ist das Nummer 1? Oder ist das Nummer 1? Na also. Ja gut, passt schon. Ich habe keinen Augenblick an euch gezweifelt. Mal sehen. Hab ich alles gelernt von Indiana Jones. net die Hauptkammer. Schaut das aus, oder? Der dritte Teil des Spruches. Das Glück ist uns wirklich hold. Und ich hab jede Menge Tote. Habt ihr etwas gehört? Oder Druckplatten. Aha. Oh, du Grundgütiger. Der Oberdepp. Oberdepp, geh mir doch. Der Warlock. Wart mal. Die brennen ein bissel. Die ewige Heilung. Wird nicht gut enden für euch. Martin, nerv ich doch. Prügel braucht er. Ja, und? Wo sind alle? Wo keiner mehr? So, die liegen in der Suppe drin. Toll, schön an die Treppen gedroschen. Aber so kann ich wegknipsen. Wenn er sich ein bissel stört halt, dann ist er gleich fort. Geht das? Kurz, aber schmerzlos. Der Wächter. Aha, noch eine Inschrift in Drachensprache. Ich bin gespannt, was da geschieht. Lasst mich diese Runen einen Augenblick. Gefängniswächter, mehr nicht, oder wie? Hier wird erneut der Wächter erwähnt. Ich kann nur annehmen, dass wir uns gerade im Grabmal des Wächters befinden. Keine Maske? Dass er loyal war. Und seine Belohnung? War ein ehrbarer Tod. Ja gut. Her mit dem Spruch. Ich brauch den. Den brauchst du nicht. Unglaublich. Ein echter Drachenpriester. In all meinen Jahren als Historiker hätte ich nie gedacht, dass ich so etwas sehen würde. Ich nehme an, dass das Varlok war. Offenbar hat er sich diesen... In der Tat. Ich wusste, dass die Drachenpriester als mächtige und willensstarke Männer galten. Aber so etwas habe ich nicht erwartet. Nun, ich denke, dass ich alles gesehen habe, weswegen ich gekommen bin. Und ihr habt euren Teil getan. Ich habe euch Bezahlung versprochen. Hier habt ihr sie. Ich werde diese Wortmauer noch ein wenig genauer untersuchen. Meine Bezahlung, was krieg ich denn? Das wird ein großartiges Buch. 1000 Münzen, ja toll. Das haben wir schon gehabt. So, gibt's eine Abkürzung nach draußen? Kennen wir nicht, ja gut. Komm, Madels, aus do. Mir reicht mit der Gruft. Pass auf, Serana, wo ist der Vilkas? Mag der nimmer. Scheiße, muss ich zurücklaufen, oder wie? Der Weg war weit. So, jetzt hoff ich doch, da is fertig. Die Ausgrabung. Dann kann ma die schwarze Birne noch mitnehmen. Und dann war ma fertig in Solstheim.